Herr, wenn du schweigst, wenn ich nicht weiter weiß, dann lass mich bitte tief im Innern wissen. Du bist nicht weit und weißt genau Bescheid, was ich mir wünsche und worum ich bitte. Herr, wenn du schweigst, wenn ich vor Fragen stehe und keine gute Antwort darauf finde, hilf, dass ich weiß, du hast den besten Weg und lässt mich jede Hürde überwinden. Doch schweigst du überhaupt, denn wenn ich in die Bibel schaue, dann weiß ich, was du willst und was du forderst. Das will ich tun und will in dem Bewusstsein ruhen, dass alles eintrifft, was du mit mir vorhast.